Wenn du schon auf den Mund fallen musst, warum dann nicht auf meiner? Bitte gib mir nur ein Ohr. Jo Leute, was geht ab? Wir sind wieder zurück auf der Piste. Mit wir meine ich ich und Frege Paul. Wir sind heute im teuersten Skigebiet Österreichs, St. Anton Lech. Hier sind die Reichen, hier sind die Royals. Anscheinend ist heute die Prinzessin von der Niederlande unterwegs. Wir wollen sie finden, wir wollen sie stream snipen und ein Foto machen. Vielleicht gibt's einen Backflip, vielleicht nicht. Bisschen Park, bisschen Skifahren. Lasst ein Like da, abonniert den Kanal und wir sehen uns, wenn das Video losgeht. Also jetzt. Damit herzlich willkommen zum großen Rentner-Skitag. Schau euch die Nummer an. Guck dir das an da hinten. Wow. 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 Oh mein Gott. Dann. Man braucht ultra viel Speed, Digga. Okay. Guten Morgen. Sind Sie hier hochgelaufen? Did you walk up here? Nie rozumiem. Nein? Kaj. Okay. Heute wird ein wunderschöner Tag. Adi Toronto. Ich glaube, ich mach's nicht. Nicht? Ich meine, ich kann noch einmal drüber springen und das Feeling gucken und dann entscheide ich. Genau. Und da kommt er. Adi Totoro. Der verrückte Schweizer. Boah, das ist perfekt. Für den Becky? Ja. Wie ist die Landung? Ich glaube, ich probiere einen. Er macht sich bereit. Er atmet einmal durch. Er nimmt Anlauf. Er geht den Sprung im Kopf durch. So viel passiert im Kopf. Weil dieser junge Mann ist sportlich. Mit Bauchmuskeln. Wie Stahl ausgestattet. Mit Beinmuskeln. Mach jetzt, Mann! Ja, lass mich doch konzentrieren. Mir fällt nichts mehr ein hier! Jetzt wird's geil, jetzt wird's geil, jetzt wird's geil. Nee, Mann. Viel zu wenig Speed, verdammte Scheiße. Ich lösche meine Mom. Mann, so eine Kacke, Digga. Es war einmal ein kleiner Mann mit dem Namen Frege Paul. Adi, Ja, ich glaube, wir haben uns verlaufen. wie Ich kommt weiß nicht, ob wir jemals nach Hause kommen. Paul, Ich habe Durst. Ich habe meiner Familie geschrieben. Ein Abschiedsbrief. Aber ob wir hier jemals wegkommen, ich weiß es nicht, Paul. Paul, ich liebe dich. Weil du checkst den View im Stream gar nicht. Ich habe Sachen geändert. Yo! Digga! Hör dir das an. Du hast Viertel, dann kommt halb und dann kommt Dreiviertel. Macht ja Sinn. Viertel, halb, Dreiviertel. Das heißt, 10:15 ist 10:15. 10:30 ist 10:30 Uhr und 10:45 ist 10:45. Oh mein Gott. Oh mein Gott! Rückwärts! Nein, nicht auf die Kamera! Mann! Sorry, sorry, sorry. Wir haben jetzt noch nicht so viele Pisten abgezimmert, werden wir jetzt Eine aber. Piste haben wir gemacht. Wir sind von dort hinten. Oh mein Gott, da oben waren wir drin, da oben. Zeig mal mit der Hand, wo wir waren. Warte, seht ihr dort rechts diese Kette, also unten diese Festkette und rechts? Dort dazwischen, es war leider nicht im Stream, dort dazwischen sind wir runtergefahren. Außen rum, da waren Bären, Wölfe. Ihr habt das alles nicht gesehen im Stream. Vulkanausbruch. Vulkanausbruch. Erdbeben. Paul hat währenddessen noch kurz im Lotto 2 Millionen gewonnen, hat er niemandem gesagt. Aber ist alles dort drin passiert. Und das Geile ist, wenn du links rüber gehst, ist ein Chibo. Wir waren noch im Chibo, haben Kaffee. einen Kaffee getrunken. Ja, das ist so eine Kaffeehütte mit Krebs. Yes, geil. Noch eine. Yes, geil. Wow. Kommen Sie auch mit in den Freestyle Park? Ja. Ja. Was sind Ihre Lieblingstricks? Vor allem Schanzen. Schanzen? Backflip? Backflip, oder? Ja. Das ist top. Schanzen und so weiter. Ja. Ja. Super. Genau Dann für mich. machen wir es. Treffen wir uns 15 Uhr. Freestyle Park. Ja, vorher noch ein Glas Shampoo. Vorher noch ein Glas Shampoo. Okay, ich komme zum Das ist Shampoo. perfekt. Ich habe eine Frage an dich. Ja. Wir diskutieren wirklich schon lange. Ja, was gibt's? Ist Käsefondue eine Käsesorte? Nein. Nein. So, Paul, Eben, sag fick ich ja. dich. Sag ich ja. Nee, jetzt redet er wieder gegen. Das war eine Fahrt. Skier drunter. Okay. Freestyle. Super. Hopp. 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 Ah. Oh. Alle Leute sagen immer, oh, scheiße zum Skifahren, wenn es so Hügel gibt, voll anstrengend. Aber ich sag's euch nicht, ihr müsst das anders sehen. Ihr müsst diese Hügel sehen als ein Spielplatz für eure Beine. Halt drüber springen, zwischendurch fahren. Weißt du, es ist todesanstrengend, aber glaubt mir, Chat, es macht richtig Bock. Chat. Guck mal hier die Nummer an. Also echt? Wow. Es geht jetzt so heftig geil in den Freestyle Park. Chat, wir sind gerade im Bus. Hey Leute, ich zeige euch nur die Füße von den Menschen. Das ist komplett voll. So sieht's aus hier, Chat. Das ist die Busfahrt. Hopp. Super. Nicht zu weit springen. Geil. Ja, easy. Bro, das ist mir echt zu krass. Geil. Ist das Adi? Ja. Jetzt ist Paul dran, Chat. Touchdown, buzzer beater, do it all. Yo! Ja! Home run. Touchdown. Spring über den Zaun. Aber ich komm nicht nach! Ich komm nicht! Scheiße! Ja! Yo! Check, Digga. Ey, ich habe das alles von dir gelernt, ne? Alles. Ja? Ich habe eigentlich mal Bock, bei so einer Sidekante richtig reinzuspinnen und gucken, ob ich 540 schaffe. Weißt du, wie ich meine? Mach einfach. Zu gut, ich schlafe ein danach. Wach ich Ja. Oh. Uiuiui. Achtung, das ist der Zaun des Todes, da bin ich auch schon drin gelandet. Ich bin noch nie in meinem Leben so smooth geslidet wie jetzt. Das war nice. Zu gut, ich schlafe ein danach. Wow! Holy shit! Wow! Alter Schwede, war das geil! Super, Adi. Der zweite, oder? Geil. Servus, ich grüße meine Mutter, die wohnt da hinten irgendwo. Auch von mir vielen Dank fürs Zugucken. War ein sehr, sehr geiler Tag. Meine Beine waren mies am Arsch. Morgen bin ich wieder fit. Wir sind am Start. Neues Skigebiet, neuer Park. Wir sehen uns dann. Vielen Dank fürs Zugucken. Tschüss.